Ein Ritter bittet generell wohlgesittet zum Duell, so auch der schwarze Ritter. Er war zwar nur so ein Lütter, doch im Duellieren fitter als so manch ein anderer Ritter. Er tat's ja auch, Tag ein, Tag aus. Einmal forderte er heraus den edlen Ritter Lancelot, weil ihm sich so die Chance bot, diesen verhassten alten Nebenbuhler auszuschalten. Gesagt, getan, so trafen diese beiden sich auf einer Wiese. Zu linke Lancelote haben prächtig, rechte Schwarze eher schmächtig, grobschlächtig im Vergleich zu Lancelots Glanze. Im Anschlag trägt dieser seine Lanze, hat er auch selbst sehr kurze Beine. Die Lanze ist doch länger noch als Lancelot ihm seine. Möge das Duell beginnen und der Bessere gewinnen. König Artus gibt den Startschuss. Wie ein Gewitter ritt der Ritter mit der Lanze los? Lancelot fragt sich, was soll der Ganze bloß? Der Schwarze galoppiert heran, nur noch wenige Meter. Doch Lancelot indes steht da. Anstatt sich zu bewegen, ruft er dem Schwarzen entgegen: Hey Mann, lass uns drüber reden! Er wehrt sich nicht, denn aus seiner Sicht ist der schwarze Ritter wohl nicht ganz dicht. Doch im Gegenteil, der kommt immer dichter. Zu spät, jetzt ist er da. Schon sticht er zu mit Wucht, auf dass seine Lanze eine Schlucht in Lancelots Panzer stanze, um anschließend auch dessen Bauch zu durchbohren. Blut fließt raus wie aus Aromaporen, der Kaffee in der Werbung von Melitta. Spiel und Satz, schwarzer Ritter! Man sieht hier, wie der Getroffene strauchelt, wie er vor Schmerzen sich den Bauch hält, denn die Lanze des Rivalen sieht man in der horizontalen, waagerecht sozusagen, aus des Ritters Magen ragen. Todgeweiht kippt er vom Pferde, doch er fällt nicht auf die Erde, weil die Lanze sich sofort senkrecht in den Boden bohrt, so dass er aus dem Leben scheidet, während er an ihr hinuntergleitet. Die Lanze rake nun im Lote aus dem totem Lancelote, und durch Lancelotes Blute war sie quasi Lanzarote. Und die Moral von dem Gedicht: Ist ein Wicht darauf erpicht, dich mit ner Lanze zu erstechen, dann glaube lieber nicht, er würde eine für dich brechen.